Nächste Adventstürli können wir aufmachen. Und zwar der Flughafenstand Nummer 2. Los, Schulti, du Jawohl, gehst zuerst, ich du muss, hast ja. Schmierlampe. Sieht aber geil aus, wenn er da so rumhüpft. Oh. Ja, der ist. Nein, fehlgeschlagen. Nein, fehlgeschlagen. Aufs Ich bin ein Bördli. bisschen krumm. Ja, abgeschlossen. Haha. Ja, schau von dort. Ja, bleibe ich grad da. Oh no. Oh, wow. Was ist denn das? Aha, Oh, Die Lampe. Fehlgeschlagen. Fehlgeschlagen. Müssen wir eigentlich auf der Brücke landen? Ich bin auf der Brücke aber gelandet. Wow. Oh no. Schön. Holt den Heli gerade noch runter. Abgeschlossen. Schön. Knut. Au. Gratuliere. Ah, fuck. Danke. Ja, nein, komm, mach nochmal. Mach nochmal. Das schaffst du schon. Okay, eines mache Sorgt ich da noch. für ein bisschen Action. Und los. Jetzt mache ich mit Backflip. Hui, oder so. Schön. Abgeschlossen. Schön gewesen, Jawohl. Knut. Also, schöne bis Adventszeit. Tschüssi zusammen. Schöne. Ciao. Ciao.